unsichtbar war das Antlitz der Erde, einzig und allein das Meer staute sich unter dem Himmelsgewölbe, das war alles. Kein Ding gab es, das sich zu etwas gestaltet hätte, das auch nur ein wenig sich hätte vernehmen lassen. Kein einziges, das sich ein wenig geregt, das gerieselt oder gerauscht hätte im Himmel. Rein nichts gab es. Nur Wasser staute sich, nur das Meer lag ruhig da, eine einzige Stauung, rein nichts gab es, was etwa sonst noch gewesen wäre. Einzig allein die Erbauerin und der Schöpfer, die Mächtige und Kukumatz, sie, die Gebärerin und der Sulne-Erzeuger waren da in den unendlichen Gewässern. Nur Ruhe war und Stille in Dunkelheit und Nacht.